Die Söhne der großen Bärin. Hörspiel in 8 Teilen von Liselotte Welskopf-Henrich. Es war vor mehr als 100 Jahren. Frei und wild lag die Prärie zu Füßen des Felsengebirges. Noch war sie das Reich der Büffel, der Wölfe, der Adler und der Indianer. Noch. Aber die Union Pacific Bahn wurde schon gebaut. Und Repetiergewehre mordeten Büffelherden. Die Söhne der großen Bärin befanden sich in jenem Frühling mit 15 Zelten auf der Wanderschaft. Sie waren eine der Gruppen der Oglala, die zu dem großen Stammesbunde der Dakota-Indianer gehörten. Ihren Namen trugen sie nach einer alten Sage, nach der eine Bärin ihre Ahnmutter war. Winona, wach auf. Steh auf, ich muss das Zelt abbrechen. Wir ziehen weiter. Und Sida, Großmütterchen, schon? Ja, gleich. Der Vater und die Mutter sind schon bei den Pferden. Hier, eine Handvoll Beeren und Wurzeln. Iss schnell. Und Harka?